Du verlierst, hast du wieder Mastermind verloren, ja Himmel Arschenzieher, Oh, ich hab noch Beuren gemacht, Entschuldigung. Ja, aber hallo, was ist denn hier los? Und herzlich willkommen aufs Gladi Zockt unter einer weiteren Runde Mastermind. Spielstufen Mittel, das letzte war eine schnelle Niederlage. Also, wir wählen, schwarz, und schwarz, und grün, gell, rot, ja, und dann fangen wir euch schon an, ich fange auch immer gleich. Zwei mal rot, drei mal schwarz, zwei am richtigen Ort. Ich packe da schon einig. Ich nehme mal rot und schwarz Ossen. Und nehm grün mit hinein. Es ist nur noch eine am richtigen Ort. Und grün ist nicht drin. Gut, dann machen wir die Rele-Rode. Hier machen wir gleich. Hier machen wir auch gleich. Hier. So. Jetzt haben wir die Nummer zwei. Hm. Ja, dann. Hier ist der Gold. Hier ist der Schwarz. Ich habe die Nummer drei. Bitte rot. Okay, cars. Ablaut. Hin Mond. Halsalens. Passt alles bei mir. Ah, so war die erst gerollt und die dreht die schwarz. Soll ich eigentlich mal eine Farbe reinbringen, ab savetop dich, oh der hat schon wieder 3 am richtigen Schaut! Zwei am richtigen Ort. Die erste ist rot. Die dritte ist schwarz. Dann machen wir blau. Dann machen wir weiß. Dann machen wir blau. Ich habe schon wieder verloren. Das gibt es doch gar nicht. Rot. Rot war richtig. Auch richtig. Schwarz war richtig. Dann zwei weise. Der ist schon wieder fertig. Du verlierst. Du hast ja wieder Mastermind verloren. Ja, immer Arschen ziehen. Oh, Beuerchen gemacht. Entschuldigung. Sie liegt an dem Kaffee. Da muss ich immer aufstoßen. Bestmame. Nichts schmeckt besser, wie aus der Bestmamtasse. Schwarz. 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 Wenn euch gefällt, was ich hier fabriziere. Dann lasst gerne einen Daumen nach oben da. Schreibt es in die Kommentare, ob ihr schneller fertig gewesen wärt. Ob ihr gewonnen hättet. Haut in die Tasten. Schwarz. Oh, Alter. Bleibt wie ihr seid. Genießt euer Leben. Wie hat die gesagt. Tschüss. Nice.